Hallo liebe Tepco-Freunde, heute geht es in unserem neuen Video um das Thema Gabet-Teppiche. Liebe Tepco-Freunde, heute habe ich mir vorgenommen, euch ein Video zu machen zum Thema Gabet-Teppiche, weil zum einen diese Teppiche zu meinen Favoriten gehören, zum zweiten, weil wir uns auf das Thema handgeknüpfte Teppiche bei Tepco ja auch so ein bisschen spezialisiert haben und zum dritten, weil wir eben halt bei Berber-Teppichen und Nepal-Teppichen die Erfahrung gemacht haben, dass euch diese Videos wirklich sehr helfen in der Entscheidung, was für einen Teppich ihr am Ende kauft und für was für einen Teppich ihr euch entscheidet, wenn ihr einen neuen Teppich für eure Wohnung oder für euer Häuschen gebraucht. Ich will einfach mal ein bisschen bei der Historie anfangen, der Gabet-Teppiche. Wo kommen sie her? Sie kommen ursprünglich und auch bis heute natürlich noch aus dem Iran. Es gibt sie jetzt etwa 70, 80 Jahre in der Form, wie wir sie kennen und haben sich in der Zeit aber auch stark weiterentwickelt. In allen Bereichen, aber da gehe ich gleich im Detail noch drauf ein. Die Gabet-Teppiche kommen ursprünglich aus Zentraliran, um die Stadt Schiras herum. Das nennt sich das Farsgebiet und in diesem Farsgebiet gibt es eben halt auch das Zagros-Gebirge, wo die Schafe leben und gezüchtet werden, von denen dann in großem Stil die Wolle kommt, die für diese Teppiche verarbeitet wird, die übrigens sehr hochwertig ist, weil sie sehr langstapelig ist und einen ganz besonderen Griff hat. Langstapelig ist so ein Begriff, den wir Fachleute gerne benutzen. Das heißt, der Wollfaden, der vom Schaf kommt, ist sehr lang. Viele fragen sich, warum soll der denn lang sein? Kann man nicht besser kurz? Warum lang? Ganz einfach, lang ist gut, weil man lang gut verzwirnen kann, weil man ihn gut zu einem festen Faden verbinden kann. Je länger der Wollfaden ist, der vom Schaf kommt, desto strapazierfähiger und langlebiger am Ende der Wollfaden, der daraus versponnen wird. So, jetzt habt ihr auch noch nebenbei so ein bisschen was übers Garn erfahren, aber da gehe ich ja in anderen Videos nochmal detaillierter drauf ein. Ja, auf den Gabet-Teppich gab es in den 90er Jahren einen riesen Hype. Also es war wirklich, er hat im Grunde genommen zu der Zeit so ein bisschen den Hype auf den Nepal-Teppich abgelöst, der, sagen wir, in den Anfang der 80er bis Ende der 80er ganz groß war. Und dann als nächster Riesenhype kam, wie gesagt, der Gabet-Teppich. Jeder wollte so einen Gabet-Teppich haben und es sind auch Millionen und Millionen von Quadratmetern Gabet-Teppiche in Deutschland verkauft worden. Und in dieser Zeit hat sich natürlich unglaublich viel getan. Was hat sich getan? Der Gabet-Teppich ist ursprünglich mal gewesen ein sehr grober, sehr zotteliger Teppich. Und er wurde dann so ein bisschen den Wünschen und Bedürfnissen der Endverbraucher angepasst. Er wurde immer ein bisschen feiner, aber der Wollfaden war nach wie vor immer noch sehr dick, sehr grob. Die Teppiche waren sehr volumig, sehr dick, wenn man reingefasst hat und schier unverwüstlich. Anfangs war es so, dass bei diesen Teppichen meistens eine Einfarbigkeit oder vielleicht auch mal mit 2 oder 3 Farben gearbeitet wurde, aber das war eher selten. Die Motive wurden früher auch nicht erst auf ein Blatt Papier gemalt, sondern wurden wirklich aus dem Kopf in den Teppich geknüpft und da hat der Knüpfer so ein bisschen, ich sag mal, die Inspiration aus seiner Umwelt einfließen lassen. Deswegen waren häufig kleine Tierchen drin, kleine Ziegen und so weiter, Hühnchen und all so ein Spaß oder kleine Männchen, kleine Menschen, die dort reingearbeitet wurden. Da war wirklich jeder Teppich extremst individuell, weil der Knüpfer es eigentlich aus dem Kopf gemacht hat und auch, wie gesagt, häufig einfarbig. Auch das hat sich dann in der Zukunft anders entwickelt, aber das erzähle ich euch jetzt gleich nochmal. Ja, wie ich das eben schon mal erwähnt habe, ist der Gabet-Teppich im Ursprung ein Nomadenteppich. Die Nomadenvölker haben diesen Teppich geknüpft in ihren Zelten. Deshalb hat sich die Knüpftechnik, das schiebe ich jetzt mal eben ein, auch ganz anders entwickelt als vielleicht in anderen Bereichen, denn wir haben hier einen ganz besonderen Knüpfstuhl. Der Knüpfstuhl liegt quasi auf dem Boden. Es wird horizontal geknüpft und nicht vertikal, wie man das bei den meisten handgeknüpften Teppichen kennt. Daraus ist dann auch entstanden, dass der Gabet-Teppich
als Kettfaden, also der Kettfaden ist immer der Faden, der auf diesen Knüpfstühlen gespannt ist und auf den dann der Faden geknüpft wird, auf dem man dann später auf dem Teppich läuft oder den man dann oben sieht. In den meisten Ländern ist es ein Baumwollfaden, der als Kettfaden benutzt wird, aber die Nomadenvölker sind dazu hingegangen, Wollfäden zu verspinnen und die als Kettfäden zu benutzen, weil sie brauchten besonders strapazierfähige Kettfäden. Und da ist die Baumwolle nicht so geeignet wie die Wolle. Die Wolle ist wesentlich elastischer und wesentlich besser zu verwenden, wenn man, wie gesagt, von Ort zu Ort zieht mit seinem Knüpfstuhl und diese Teppiche dann eben auch enormen Belastungen ausgesetzt sind, bevor sie überhaupt fertig sind, nämlich in dem Knüpfstuhl. So, und das ist bis heute noch so, dass egal wie fein der Teppich geknüpft wird, im Iran für die Gabet-Teppiche reine Wolle als Kettfaden verwendet wird. Heute ist es leider, oder zum Glück, das kann man jetzt sehen, wie man will, ein bisschen anders. Die Nomaden sind auch heute zum Großteil schon sesshaft geworden und arbeiten heute also nicht mehr oder knüpfen die Teppiche nicht mehr unterwegs, wenn man es so sagen darf, sondern haben heute auch Häuschen, Hütten, in denen sie leben, wo sie dann diese Knüpfstühle aufgebaut haben und dort arbeiten. Es war auch früher nicht möglich, große Teppiche zu machen, als sie noch reine Nomadenteppiche waren, weil die Zelte waren maximal dazu geeignet, vielleicht einen Teppich von 3 Quadratmeter herzustellen. Also die größten hatten also ein Maß von 1,40 mal 2 Meter. Heute gibt es ja Teppiche in bis zu 3 mal 4 Metern, ne, die natürlich ganz anders gearbeitet werden müssen und an anderen Orten geknüpft werden müssen, als in so einem Nomadenzelt. Aber trotz alledem hat man es geschafft, im Iran die Ursprünglichkeit dieses Teppichs beizubehalten und auch das Kunsthandwerk, als solches man das sehen muss, auch wirklich nach wie vor nach vorne geschoben hat, das Thema Kunsthandwerk auch groß schreibt im Iran und das auch fördert. Und ja, ich kann sagen, zum Glück, denn somit sind wir heute in der Lage, diese tollen Teppiche nach wie vor zu verkaufen, die natürlich jeden billigen, maschinell gewebten, synthetischen Teppich aus der Türkei oder aus Belgien in die Tasche stecken und ihn wirklich in seine Schranken verweisen, was die Lebensdauer und die Qualität anbelangt. Ursprünglich wurden die Teppiche etwa in einer Dichte geknüpft von 40.000 bis 60.000 Knoten auf den Quadratmeter, wobei ich euch jetzt gleich sage, Knoten auf den Quadratmeter bei einem Gabet-Teppich sind für die Bewertung der Qualität völlig uninteressant. Ja, wir würden nie einen Teppich als Fachleute in Herkunftsländern kaufen und den Knüpfer fragen, wie viele Knoten hat er denn oder das nachmessen. Der würde uns für bescheuert erklären. Das hat nichts mit der Qualität eines Teppichs zu tun. Entscheidend ist, wie fällt die Wolle aus, wie ist die Wirkung des Teppichs, wir nennen das den Lüster, wie ist der Glanz des Teppichs, wie ist der Griff des Teppichs, wie fasst er sich an, ja, wie hart ist er, wie weich ist er. Daran erkennen wir, wie gut oder wie schlecht so ein Gabet-Teppich ist, wir Fachleute. Und aber auch ihr Laien braucht nicht gucken, wie viel Knoten hat denn der, völlig egal. Ja, es ist natürlich am Ende, ich erzähle euch gleich noch was über Loribaft und Rissbaft. Das ist ein Riesensprung von Gabet dahin. Das ist aber auch wiederum am Ende eine Frage der Optik. Ne? Das sieht man natürlich auch, wenn die Teppiche wesentlich feiner geknüpft werden. Aber auf das Thema gehe ich gleich ein. Denn wo wir hier bei Thema Wolle und so weiter sind, möchte ich euch auch noch ganz kurz sagen, hier kauft ihr wirklich ein nachhaltiges Produkt und gerade in Zeiten von ich will Müll vermeiden und so weiter, solltet ihr es auch vermeiden, immer wieder Klamotten zu kaufen aus Synthetik, denn am Ende ist das auch nichts anderes als Plastik oder auch Plastikteppiche zu kaufen, die ihr nach 3, 4, 5 Jahren in die Tonne treten könnt, weil sie nicht mehr schön aussehen. Eigentlich ist Wolle das Material für Teppiche und das nachhaltigste, denn es wächst wie ein Haar am Tier, wird abgeschoren, wächst nach und das ist doch einfach ein wunderbares Zusatzargument für diese tollen Gabet-Teppiche. Und wo wir beim Thema Wolle gerade sind, möchte ich auch noch kurz sagen, dass die Fäden für diese Teppiche, Gabet-Teppiche, alle handversponnen werden. Das heißt, da sitzt wirklich jemand an einem Spinnrad und verspinnt diese Wolle. Da ist nichts maschinell gemacht. Und das sieht man auch. Das sieht man, also wenn man einen Teppich
der mit maschinell versponnener Wolle gearbeitet wurde, neben einen mit handversponnener Wolle legt, seht ihr auch als Laien sofort den Unterschied. Der Charme dieser handversponnenen Wolle sieht man in der Oberfläche des Teppichs. Ja, auch wenn ihr jetzt als Laien nicht sofort erkennen würdet, ist das handversponnen oder ist maschinell versponnen, man sieht es einfach. Man sieht es am fertigen Teppich. Der Charme dieser handversponnenen Wolle versprüht dieser Teppich einfach ganz extrem. Man sieht es wirklich. Ich möchte nun für euch auf das Thema Loribaft und Rissbaft eingehen, denn das sind Namen, die ihr auch sehr häufig hört in Verbindung mit dem Gabet-Teppich. Was sagt euch das? Das sagt euch eigentlich nur eins: Das sind fein geknüpfte Gabet-Teppiche. Ursprünglich ist das Ganze ins Leben gerufen worden von dem Volk der Loris, die angefangen haben, die Gabet-Teppiche feiner zu knüpfen und damit einen riesen Erfolg hatten. Und dann haben hinterher natürlich viele andere Produzenten bzw. Familien, denn es ist ja nach wie vor heute ein Produkt, das in erster Linie in Heimarbeit gefertigt wird, haben die Menschen gesagt, okay, das ist ein Riesenerfolg, dann mache ich das auch mal. Und dann hat man einen zweiten Namen sich ausgedacht quasi für diese Loribaft und nannte sie Rissbaft. Weil man wollte sich nicht immer auf das Volk der Lori beziehen bei diesen Teppichen, wenn man nicht selber zu diesem Volk gehört, und hat gesagt, okay, wir nennen sie Rissbaft. Riss steht für fein und Baft für geknüpft und soll im Grunde genommen aussagen, fein geknüpfter Gabet. Ne? Und Loribaft setzt sich auch zusammen aus Volk Lori und geknüpft. Ja, das ist eigentlich der einzige Unterschied. Also ob da Rissbaft dran steht oder Loribaft dran steht, macht nichts, ändert nichts an der Qualität, an dem Teppich, an irgendetwas. Es sind halt eben zwei verschiedene Namen, für Schluss letztendlich dasselbe Produkt. Diese Teppiche werden allerdings, so einen Teppich habe ich hier jetzt gerade mal hier vor mir, werde das auch gleich mal nochmal zeigen, werden mit bis zu 250.000 Knoten auf den Quadratmeter geknüpft. Aber auch hier, ich betone es, sind die Anzahl der Knoten nicht entscheidend für die Qualität des Teppichs. Ich will euch damit nur sagen, von 60.000 Knoten bei einem 40.000 bis 60.000 bei einem ursprünglichen Gabi bis zu der Entwicklung zum Loribaft mit 250.000 Knoten ist natürlich ein Riesensprung, der sich vor allen Dingen optisch bemerkbar macht. Ja, das heißt, man ist jetzt in der Lage, bei diesen Teppichen hier viel feiner in den Motiven zu arbeiten. Man kann viel mehr machen in der Ornamentik bei diesen Teppichen, und das ist das Schöne. Und sie sind im Gegensatz zu den klassischen Gabet-Teppichen auch nicht mehr ganz so dick. Sie sind einfach hier ein bisschen schmaler, der Floor ist nicht mehr ganz so hoch, muss er nicht sein, weil der Teppich eben halt fein genug ist, um eben halt die Qualitätsmerkmale auch mit weniger Floor wieder zu spiegeln, die so ein Gabet-Schluss letztendlich hat. Jetzt möchte ich auch noch mal ganz kurz auf die in Indien geknüpften Gabet-Teppiche eingehen. Und da fange ich jetzt schon an, so ein bisschen zu stottern und zu sagen, eigentlich ist das, was wir machen, wir Teppichfachleute, diese Teppiche aus Indien als Gabet zu bezeichnen, falsch. Aber die andere Frage, die wir uns stellen mussten, ist, wie können wir dem Endverbraucher oder wie konnte man, ich sage mal ganz besonders in den 90er Jahren, dem Endverbraucher klar machen, dass es sich um ein ähnliches Produkt im gleichen Stil handelt. Also ist man dazu hingegangen, diese Gabet-Teppiche häufig als Indo-Gabets zu bezeichnen. Was ist anders bei dem indischen Teppich? Oder wie ist das entstanden? Wie bei vielen Dingen ist es eben so, wenn irgendwas erfolgreich ist, versuchen andere es zu kopieren. Ich will damit jetzt nicht den indischen Teppichknüpfer in ein schlechtes Licht stellen, absolut nicht. Sie machen tolle Teppiche und sind auch ganz tolle Menschen. In der Teppichindustrie auch nicht wegzudenken. Aber es war die Idee der Iraner und der Ursprung dieser Teppiche liegt im Iran. Und der Inder hat irgendwann gesagt, Riesenerfolg. Da wollen wir uns auch mal ein bisschen was von dem Kuchen abschneiden. Hätten wir auch gerne ein bisschen was davon. Und haben dann angefangen, Teppiche zu arbeiten, die in der Optik dem persischen Gabet gleichen. Aber sie waren nie genau gleich. Es war zum Großteil weder handversponnene Wolle, noch hat man auf Wolle geknüpft, noch haben sie die Wollqualitäten benutzt,
zumindest in den 90er Jahren, die im Iran verwendet wurden. Also es waren schon riesen Qualitätsunterschiede. Aber in den letzten 20, 30 Jahren hat man sich dann in Indien auch diesem Qualitätsstandard angenähert. Und man muss ganz ehrlich sagen, wenn man heute solche Loribafts oder Risbafts aus Indien kauft, bekommt man auch eine absolut tolle Qualität. Ja, es sind absolute Spitzenteppiche. Also im Vergleich zu dem ganzen Billigteppichmarkt, ich nenne das einfach mal so, obwohl sie manchmal gar nicht viel billiger sind, aber aus billiger Synthetik hergestellt sind, sind selbst die indischen Teppiche grandios. Aber im direkten Vergleich mit dem Original aus dem Iran, ja, muss ich sagen, wenn ich die beiden nebeneinander lege, mit ähnlichem Motiv, muss ich auch da sagen, ich sehe es sofort. Der iranische Teppich hat dann doch ein bisschen mehr Charme. Er hat einfach irgendwo durch seine handversponnene Wolle und durch das Handwerk, das dort betrieben wird, in einer etwas anderen Art und Weise doch einen ganz anderen Look und einen ganz anderen Lüster, wenn man so drüber schaut über den Teppich oder auf den Teppich schaut. Aber nochmal, ich will die indischen Gabet-Teppiche damit überhaupt nicht schmälern. Ich will nur einfach schon sagen, dass die Originale, die natürlich auch häufig ein bisschen teurer sind, weil wir haben eben halt auch ein ganz anderes Lohnniveau im Iran zu Indien, dass diese iranischen Teppiche doch schon, ja, nochmal eine Stufe besser sind. Ich will noch mal ganz kurz darauf eingehen. Ich habe ja hier so einen Loribaft hier vor mir liegen, so einen fein geknüpften Teppich, dass diese Teppiche heute in der Regel nicht mehr mit Fransen gearbeitet werden, sondern sie haben hier solch ein Abschlussband, was hier dran kommt, was einfach, ja, ich finde auch optisch besser zu diesen Teppichen passt. Ne, manchmal ist es so weiß wie hier, manchmal ist es so Ton in Ton gearbeitet wie hier. Das könnt ihr aber, wie gesagt, immer auf unseren Fotos auch erkennen, wie der einzelne Teppich gemacht wird. Denn es sind ja alles Einzelstücke und wir haben bei uns im Shop eben halt auch immer nur einen Teppich in einer Größe. Ne? Also es gibt den Teppich dann nicht wie bei indischen Teppichen, wo man sagen kann, oh, den kriege ich in 4 Größen. Ne, weil die alle in einer Fabrik mit einer Wollpartie gearbeitet wurden, alles gleich. Das gibt es im Iran nicht. Jeder Teppich ist ein Einzelstück und ein Unikat und jeder ist bei uns auch einzeln im Stopp mit seinem einzelnen Maß. Denn die sind ja auch nicht immer ganz genau, ich sag mal 1,70 zu 40, sondern die haben dann häufig 1,65 mal 1,36. Aber das genaue Maß findet ihr dann auch immer bei uns bei Tepco im Shop. Also das war mir nochmal wichtig, dass ich hier nochmal auf die Kanten für euch eingehe. Und jetzt hoffe ich, dass ich das Wichtigste für euch zum Kauf eines solchen Teppichs zusammenfassen konnte. Wahrscheinlich habe ich wieder was vergessen, aber das macht ja nichts. Wenn euch noch Fragen aufkommen, wisst ihr ja, ihr könnt uns bei Tepco immer montags bis freitags von 9 bis 17 Uhr erreichen. Da sind wir für euch da und werden euch dort auch fachmännisch beraten. Manchmal habt ihr auch mich direkt am Telefon. Und dann helfe ich euch gerne bei der Entscheidung, welcher Teppich für euch der richtige ist oder ob der Teppich, den ihr euch jetzt ausgesucht habt, auch wirklich gut ist. Und glaubt mir, ich sage meinen Kunden auch, wenn etwas nicht gut ist, ich habe da keine Angst vor, denn wir haben genügend Auswahl, um euch dann auch den richtigen Teppich andienen zu können. So, ich möchte mich jetzt an dieser Stelle bedanken für euer Interesse, euch dieses Video anzuschauen. Freue mich natürlich wie immer über jeden Like und jedes Abonnement. Und ich möchte an dieser Stelle auch noch mal ganz kurz erwähnen, dass wir unsere Steuern in Deutschland bezahlen, dass unsere Mitarbeiter weit über Mindestlohn verdienen und dass wir ja ein deutsches Fachgeschäft sind. Und ihr wisst, worauf ich anspiele, wenn ich das so sage und von den Steuern in Deutschland rede. Ich darf es hier nicht laut sagen, möchte es auch nicht laut sagen, aber ihr wisst, worüber ich spreche. Also unterstützt uns, wir freuen uns und hoffen, dass dieses Video euch bei der Entscheidung bei eurem Gabet-Teppich ein bisschen hilft. Und bis dahin wünsche ich, Oliver, euch alles Gute und habt viel Spaß mit dem Teppich, den ihr demnächst bei uns kauft. Bis dann, alles Gute, ciao und tschüss.